Ein Konzert auf dem Schulhof, welcher Schüler wünscht sich das nicht? In zehn Schulen aus Thüringen geht dieser Traum gerade in Erfüllung. Zu den glücklichen Gewinnern zählt auch die staatliche Regelschule Vorbis. Dort hatte sich die Klasse 8a bei der Aktion der Zeitungsgruppe Thüringen beworben, um einen Auftritt des Rappers Doppel-U zu gewinnen. Mit Goethe und Schiller-Vertonungen ist Doppel-U seit 2005 europaweit erfolgreich. Er nutzt den Rapp, um den Kids Geschmack an der deutschen Literatur zu machen und sie für die reichen Ausdrucksmöglichkeiten der deutschen Sprache zu begeistern. Das meiste, was zu Hause gelesen wird, ist die Fernsehzeitung. Und das Problem dabei ist, der Wortschatz wird immer geringer. Viele Jugendliche sprechen mittlerweile nur 500 Worte aktiv in ihrem Wortschatz. Und Goethe und Schiller haben 30.000 bis 60.000 benutzt. Die Zehnten sind gerade in Prüfungsvorbereitung. Die jüngeren Schüler der Regelschule freuten sich über zwei Stunden schulfrei. Deutsch ist nicht ausgefallen, sondern... Englisch und Hausaufgabenstunde. Geschichte. Geschichte. Ja, scheiß Geschichte. Die Musik des Weimarers kam auf jeden Fall super ein. Es war Hip-Hop und Rap drin und das finde ich halt gut. Dein Goethe und Schiller von Doppel-U gerappt wird, dann holt sich das schon sehr gut ein. Doppel-U begeistert schon seit mehreren Jahren 10.000 Kids und Teens zu Mega-Rock mit seinen Goethe- und Schiller-Raps. Auch dieses Jahr lässt er sich es nicht nehmen, mit euch eine großartige Deutschstunde zu zelebrieren. Ihr könnt euch auf die Lieder seiner neuen Scheibe U² freuen. Doppel-U wünscht sich, dass er mit seiner Musik hilft, den Alltagssprachgebrauch der Kids und Teens zu verbessern. Die deutsche Sprache ist sehr reich, sie ist sehr schlau, sie hat sehr, sehr viele Worte. Und ich würde es cool finden, wenn irgendwann in Zukunft wieder mehr Worte benutzt werden als die Kann-ich-Klo-Geschichte. Seid mit dabei und sichert euch eines der letzten Tickets für die größte Ferienparty Thüringens. Am 20. Juli auf dem Messegelände in Erfurt. 2 Strophen Röne zu. Ja, nein, nein!